Andrzej Kobielanski ist ein ehemaliger polnischer Fußballspieler und heutiger Trainer und Funktionär. Karriere Kobielanschis Jugendverein war KSZO Ostrović-Wietuk-Zeschi. Dort spielte er bis 1989. Dann wechselte er zu Siaka Tarnopczyk in die zweite Liga. Im Dezember 1992 verließ der Stürmer Siaka Tarnopczyk und ging zum deutschen Bundesligisten 1. FC Köln Sowohl dort als auch bei seinen anderen Stationen in Deutschland konnte er sich nie langfristig einen Stammplatz sichern. So waren seine drei Jahre von 2000 bis 2003 bei Energie Cottbus auch schon die längste Zeit, die er bei einem Verein verbrachte. Zwischenzeitlich spielte er noch für Tennis Borussia Berlin, Hannover 96, SV Waldhof Mannheim und in Polen für Witsche, Flotz und Wiesler-Plock. Nachdem er sich auch beim Wuppertaler SV Borussia in Hinrunde 2004-05 der Regionalliga aufgrund von Verletzungsproblemen nicht durchsetzen konnte, wechselte er im Januar 2005 zum Bezirksligisten SV Road Weiss Bad Moskau, wo er im Winter 2007-08 seine Karriere beendete. Von 1992 bis 1993 spielte Kobelanski für die polnische Fußball-Nationalmannschaft. Er kam insgesamt zu sechs Einsätzen, konnte jedoch kein Tor erzielen. Nachdem er zunächst von 2008 bis Ende Dezember 2011 als Scout von Energie Cottbus gearbeitet hatte, war er von Januar bis Anfang März 2012 Co-Trainer unter Dario Spasica beim polnischen Erstligisten Kratzowia Krakau. Im Januar 2013 wurde er als neuer Sportdirektor beim polnischen Erstligisten Koronak Jelz hervorgestellt. Statistik 1 Bundesliga 12 Spiele 1 Tor 1 76 Spiele 7 Tore FC Lienergie Cottbus 55 Spiele 16 Tore SV Waldhof Mannheim Regionalliga Nord 7 Spiele Wuppertaler SV Borussia Sonstiges Sein in Berlin geborener Sohn Martin Kowilanski hat seit Juli 2001 die diversen Jugendmannschaften von Energie Cottbus durchlaufen und gehörte in der Saison 2011-12 bereits zum Aufgebot der ersten Mannschaft in der 2. Bundesliga. Seit 2012 steht er bei Werder Bremen unter Vertrag. Er kam bereits zu Einsätzen in der deutschen U16 und U18 bzw. der polnischen U15, U16, U17, U18 und U19 Nationalmannschaft.